Was ist denn mit dem los? Stirb, du Ratte! Die sliden alle so umeinander. Jetzt hör auf. Ah, da haben wir wieder Munition. Das ist gut. Oh, gibt's jetzt einen Bossfight? Haben wir da vielleicht einen Schnellspeicher? F9. Jack, ich mag deine zurückhaltende Art, Probleme anzugehen. Du befindest dich jetzt in einem Vulkanschlot. Die gesamte Anlage ist während des Kalten Krieges von den Russen errichtet worden, um thermische Plasmawinde aus dem Erdkern zu erforschen. Plasmawinde? Ist schon klar. Sag mir lieber, wer zur Hölle diese Typen sind. Das spielt jetzt keine Rolle. Wichtig ist, dass du den U-Boot-Hafen der Anlage erreichst. Vor dir liegt ein Versorgungssystem. Wenn du ihm folgst, sollte es nicht mehr weit sein. Level 2. So, jetzt kriegen wir's anscheinend mit so Freaks da. Achtung! An das gesamte Personal. Rauchen ist in der gesamten Station nicht gestattet. Weg da! Wer auch immer du bist, du wirst uns nicht aufhalten. Ich werde dich zerquetschen wie eine Ratte. An alle Kampfeinheiten! Findet ihn! Tötet dieses Schwein! Das war Korgan, die Nummer 1 bei der United Arms. Er ist persönlich anwesend, um die letzten Schritte zu überwachen und seine Leute zu schikanieren. Er ist völlig verrückt, aber Genie und Wahnsinn liegen bekanntlich dicht beieinander. So, und jetzt? Dürfen wir jetzt da rein? Nicht. Gehen wir dann da um? Ah, nicht. Da werden wir nicht kommen, weil wir da gekommen sind. Ah. Brutal. Was hat denn das für Effekte? Achtung an alle Einheiten. Ausnahmesituation. Stabilisierung der Lage. Jetzt. Gegenmaßnahmen jeder Art. Aufhalten. Eliminieren. Ja, jetzt wenn wir mehr Munition hätten für die MP, dann kann man das. Dann holzen wir die alle ganz gut um. So, sonst noch wer Probleme? grad amal ein Medikit, nicht schlecht. So, da waren's. Du befindest dich jetzt im Transportsystem der Anlage. Wenn du den Containern folgst, gelangst du direkt zur Verladestation des U-Boot-Hafens. Achtung, Personal. Situation Wo sin mer? Jetzt hab ich da gar nicht aufgepasst. Bestätigen Sie den Status umgehend. Oh, der is abgegangen. So, der Fahrstuhl, fahren mer aa. Wo müssen mer denn hin? Da oben vielleicht. Sicherheitspersonal. Unidentifiziertes Subjekt lokalisiert. Bitte bestätigen. Was wird bestätigt? Achtung an das gesamte Personal. Die Sicherheit der Station muss wiederhergestellt werden. So, an Spannung is ja kaum zu übertreffen. Achtung, unidentifizierte Person. Widerstand ist. Ergeben Sie sich Waffenpersonal. Grad herausfordernd is ja net mit den Gegner. So, dann gehn mer mal da rein. So. Das war's mit den Herrschaften. Was macht denn der da? Die haben alle so komische Verrenkungen drauf. Lass das. Achtung an das gesamte Personal. Eindringling entdeckt. Jetzt werd's ja fast richtig mal gefährlich geworden. Was haben wir da? Andere Knarre. Mit zwei Kugeln, ganz gut. Oh, dafür fetzt die. Und haut die Gegner durchs ganze Tor durch. Oha. Oh, der war nicht so gut. Kann man vielleicht mal wieder speichern.